Mechanische Tastaturen haben in den letzten 3 Jahren einen regelrechten Hype erlebt. Auch ich bin im Hype verfallen und habe mir eine geholt, und zwar die Keychron K6. Diese habe ich in einem meiner ersten Videos gereviewt, Link findet ihr da oben. Und dennoch habe ich mich vor circa einem Monat von ihr getrennt. Warum? Das erfahrt ihr in diesem Video. Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin Alessandro und ich mache Tech-Reviews. Und heute dreht sich alles um eine von den mechanischen Tastaturen von der Firma Logitech. Viel Spaß dabei! Die MX Mechanical Mini von Mac, und ja, so heißt sie wirklich, ist eine von einigen mechanischen Tastaturen, welche von Logitech angeboten wird. Sie kommt in 2 verschiedenen Farben, einmal in Weiß und einmal in Space Grau, und ein schönes Detail sind die hervorgehobenen Funktionstasten. Der Name ist ja auch Programm. Ihr seht, dass es kein Numpad gibt, sondern eine reduzierte Variante der klassischen Tastatur, was natürlich persönliche Präferenz ist. Preislich gesehen liegt diese Tastatur auf jeden Fall im Premium-Bereich. Ihr müsst ca. 160 € bezahlen, um diese euren eigen nennen zu können. Ich hatte den Vorteil, dass ich bei einem Angebot zugeschlagen habe und diese entsprechend günstiger bekommen habe. Man darf hier aber auch nicht vergessen, dass man mit Logitech einen Anbieter hat, der schon seit mehreren Jahrzehnten auf dem Markt ist und für Qualität und ziemlich guten Service steht. Die Batterie kommt hier mit dem sogenannten LiPo-Akku. Sie kommt mit 1500 mAh und laut Logitech habt ihr die Möglichkeit, die Tastatur mit Beleuchtung ca. 15 Tage zu nutzen, und wenn ihr die Beleuchtung ausschalten solltet oder diese gar nicht braucht, angeblich sogar bis zu 10 Monate. Ich muss sagen, ich hatte die Tastatur mit Beleuchtung an und habe sie schon über 20 Tage nicht mehr geladen. Das heißt, die 15 Tage sind schon sehr konservativ gerechnet. Ich bin mir ziemlich sicher, ihr kommt deutlich länger damit klar. Neben den klassischen Funktionstasten kommt die MX Mini noch mit 3 sogenannten Easy Switch Tasten. Das heißt, ihr könnt ja bis zu 3 verschiedene Geräte damit verbinden. Ich zum Beispiel finde es gar nicht so geil, lange Texte am iPhone oder iPad zu tippen. Daher habe ich diese Geräte hier hinterlegt und kann, wie der Name schon sagt, easy hin und her wechseln und meine Romane mit der Tastatur schreiben, statt auf dem kleinen Display. Weiterhin haben wir noch die Tasten für weitere Funktionalitäten, wie zum Beispiel das direkte Stummschalten, super praktisch für Meetings, oder alternativ direkt ein Emoji raushauen. Was ich auch zu schätzen gelernt habe, ist der Nicht-Stören-Modus direkt als Tastenfunktion, wenn es einmal zu viel wird. Wie sieht es eigentlich bei euch aus? Habt ihr auch eine Keychron? Gehen eure Erfahrungen einher mit dem, was ich erlebt habe? Oder habt ihr vielleicht eine Logitech oder eine ganz andere Marke? Schreibt es mir gerne in die Kommentare und dann können wir darüber diskutieren. Wo wir auch gerade bei der Keychron sind, ich muss sagen, einer der größten Punkte bei der Keychron war definitiv der Sound. Vor allem im Vergleich mit der Logitech ist diese schon deutlich leiser. Und neben dieser Lautstärke war ein weiterer großer Grund der Akku von der Keychron. Die Keychron an sich hat keine Akkuladeanzeige oder sonstiges oder eine Software, die euch zeigt, wie hoch der Akku ist. Nein, ihr müsst eine Tastenkombination drücken und die Tasten leuchten dann entsprechend der Akkuanzeige. Neben der Lautstärke war der Akku noch ein großer negativer Punkt, welcher mich zum Wechsel gebracht hat. Die Keychron an sich kommt mit keinerlei Software, die euch sagt, welchen Stand der Akku hat, noch hat sie eine Anzeige direkt an der Tastatur, die in irgendeiner Art und Weise irgendwas suggeriert. Ihr müsst eine Tastenkombination drücken, die euch dann sagt, okay, der Akku ist noch geladen oder entsprechend nicht. Seid ihr über 70%, ist die Hintergrundbeleuchtung der Tasten grün. Geht ihr auf 70 bis 30% runter, wird sie blau und unter 30% entsprechend dann rot. Bei mir war es aber so, obwohl sie noch teilweise über 30% war, also entsprechend blau, war sie am nächsten Tag einfach leer. Und das fand ich super unzuverlässig, vor allem, dass ich diese Tastatur auch für meine tägliche Arbeit brauche. Und das ist eben nicht nur einmal passiert, sondern öfter. Und ich denke mir, für den Preis und für die Qualität, für die Keychron steht, war das einfach ein Unding. Aufgeladen wird sie Gott sei Dank über einen USB-C-Anschluss und ihr habt hier auch einen An- und Ausschalter, falls ihr über einen längeren Zeitraum die Tastatur gar nicht benötigt. Die MX Mini ist auch mit einem Sensor versehen. Wenn ihr die Tastatur 1-2 Minuten nicht nutzt, geht sie in den Standby-Modus. Sobald sie aber merkt, dass eure Hände näher kommen, wird sie aktiviert und das Licht geht an. Super praktisch und smart gelöst. Bei der Keychron hingegen war das ein klein bisschen anders.
Hier musstet ihr eine Taste drücken, 2, 3, 4, 5, 6 Sekunden warten und dann könnt ihr die Tastatur normal nutzen. Tastaturen sollten gerade heutzutage ziemlich individuell sein und da war die Keychron einfach hinten dran. Bei der Logitech habe ich die Möglichkeit, nicht nur eben mit den Easy Switches zwischen iPad, iPhone und MacBook zu wechseln, sondern ich habe über die Software weiterhin die Möglichkeit, über die verschiedenen Tasten am Rand verschiedene Funktionalitäten zu belegen, die meinen Arbeitsalltag deutlich erleichtern. Ein weiterer großer Pluspunkt war neben dem Einsehen des Akkustandes in der Software auch die Tatsache, dass ich den Dongle benutzen konnte, welchen ich für die Maus schon benutze. Denn wir alle wissen es, Bluetooth ist nicht immer so super zuverlässig und entsprechend fand ich das eine ziemlich coole Alternative und ich muss sagen, seitdem ich diese Tastatur habe, hatte ich noch keinerlei Verbindungsabbruch. Und was wiederum ein großer Vorteil gegenüber der Keychron zum Beispiel ist, dass ihr hier eine dezidierte Software habt, mit der ihr verschiedene Einstellungen durchführen könnt. Einerseits könnt ihr sehen, die Geräte, die mit dem Dongle verbunden sind, in meinem Fall ist das die Maus, mit der Akkuanzeige und die Tastatur. Dann kann ich hier reinklicken und ich komme direkt in die Einstellungsmöglichkeiten und kann genau sehen, okay, was macht diese Funktionstaste eigentlich? Und kann diese bei Bedarf entsprechend anpassen. Ich kann Smart Actions hinterlegen oder verschiedene andere Aktionen, die mir das System grundsätzlich vorgibt. Gleichzeitig habe ich die Möglichkeit, eine Hintergrundbeleuchtung einzustellen. Ich kann sie einstellen oder entsprechend ausstellen und ich kann einen Effekt auswählen und da könnt ihr eben zwischen diesen 6 verschiedenen auswählen, wo ihr dann einen Kontrast bekommt, einen sogenannten Atemeffekt, Wellen, Reaktion oder auch zufällig. Ich persönlich habe es lieber statisch und habe es entsprechend hier ausgewählt. Dann haben wir hier die Möglichkeit, diese Easy Switch Geräte einzustellen. Hier könnt ihr sehen, dass ich einerseits mein MacBook hinterlegt habe, mein iPhone und mein iPad und je nachdem, welche Taste ich drücke, wird dann entsprechend dieses Gerät aktiviert. Und als letzten Punkt haben wir die Einstellungen, wo ihr nochmal allgemeine Sachen auswählen könnt, zum Beispiel, dass die Tastatur immer im Mac-Layout ausgewählt wird, dass die Tastaturbeleuchtung an ist oder es einen Energiesparmodus gibt, so dass automatisch die Tastatur ausgeht, sobald der Akkustand unter 10% sinkt. Und als kleine Kirsche auf der Sahnetorte ist die Papierverpackung zertifiziert CO2-neutral. Das heißt, auch hier tut ihr eine kleine gute Sache. Wie fassen wir die MX Mechanical also zusammen? Premium, aber ihr Geld wert. Ihr erhaltet eine relativ nachhaltige mechanische Tastatur, die in meinen Augen auch schön anzusehen ist. Viele Funktionstasten und mit den Easy Switch Tasten sogar die Möglichkeit, 3 verschiedene Geräte anzusteuern. Der Akku hält trotz Beleuchtung auch ziemlich lange und ihr bekommt eine tolle Software, wo ihr die Tastatur noch weiter personalisieren könnt. Wenn ihr also eine mechanische Tastatur sucht, ist sie auf jeden Fall einen Blick wert. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Falls ihr mich supporten wollt, ihr wisst ganz genau, was zu tun ist. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.